Ey, ich will das heute probieren, Bro. Guck mal, Jalla Schnaufe hat mir auf Discord geschrieben, dass er was gemacht hat, und zwar das hier. Also das hat, ihr müsst euch überlegen, Jalla hat das quasi eingerappt mit seiner Stimme, hat den Beat rausgemacht, hat das exportiert, in so einen AI-Scheiß gepackt und dann als Travis-Voice-Model reingemacht und das klingt jetzt so. Voll krank, oder? Travis hat das nie gerappt halt. Und ich will das heute auch probieren, ich weiß nur nicht genau, ob wir das hinkriegen, to be honest. Musst du selber Text schreiben? Ja, ja, du musst es quasi auch selber rappen. Ich verstehe das, aber das ist doch gar kein Vergleich zu dem, was Jalla mir geschickt hat, oder? Also guck mal, das ist doch... Das klingt echt... Ja, Joa, was ich damit sagen will, ist, es ist ein scheiß TikTok. F*** dich und f*** deine Mutter, Joa. Schreib nie wieder was in meinen Chat und schick mir keine... Aber hier können wir actually mal schauen, was wir... Team Fortress? Bro, das ist so geil. Ähm, Step 1. Okay, first choose a song. Okay. Mhm. Okay, dann macht man das. Klick hier and wait a lot. Klick hier. Now you have to choose a model. A voice. Okay, wollen wir es auf Deutsch oder auf Englisch machen? Ich glaub, ich hätt Bock auf Deutsch. Now you crazy. Ja, lass den nehmen. Lass den nehmen, oder? MP3-Download-Seiten sind so sketchy, Bro. Da kommt immer so eine neue Page mit so Brüsten. Die springen einfach in dein Gesicht. Du kannst nichts machen dagegen. Die sind einfach, die bouncen in dein Gesicht. Aus dem Bildschirm raus, Bro. Und das erhebt nicht mal Adblock. Okay, den nehmen wir. Der Chrome ist so arsch. Mann, mach doch! Lad doch runter! Lad es runter! Brüste! Es trennt. Der Jimmel, der brennt. Mike ist so feck, kann ich rennen, yeah. Mercedes mit Gang. Die Nacht ist nah jung, jemand pennt, yeah. Meine Shades auf dem Kopf. Sie schreibt, doch hab sie geblockt, yeah. Ich hab keine Zeit für die Bitches. Ich habe nur Zeit für meinen Mob, yeah, yeah. Ich bin am chillen in den Beverly Hills. Du kannst gerne mal kommen und mir Fragen stellen. Saturday, Bills, homie. Das ist kein Film, keine Sendung, nein. Das ist die wahre Welt. Und eine Bitch ist mein Fahrgestell. Sichtet auf mich, weil sie steht nur auf Bares Gelder. Sichtet auf mich, weil sie steht nur auf Bares Gelder. Sitze im Lambo und fahre schnell. Immer paar Shades auf den Augen wie Lagerfeld. Ares Gelder. Sitze im Beamer und fahre schnell. Sammbrille auf meinen Augen, so wie Lagerfeld. Sammbrille auf meinen Augen, so wie Lagerfeld. Grave. Der Jimmel, der brennt. Die Bikes für Fäcker nicht rennen, yeah. Mercedes mit Gang. Die Bikes für Fäcker nicht rennen, yeah. Wenn die Shades auf den Kalken. Sichtet auf Hörstige Blog, yeah. Big Geyel, bro, what the f- Der Jimmel, der brennt. Bikes für Fäcker nicht rennen, yeah. Let's see this with Gang. Die Bikes für Fäcker nicht rennen, yeah. Wenn die Shades auf den Kalken. Sichtet auf Hörstige Blog, yeah. Bisschappt an der Zeit für die Dishes. Schrauben, der Zeit für mein Mok, yeah, yeah. Ich bin am chillen in den Baden, wenn ich hier. Wenn die Bikes für Fäcker nicht rennen, yeah. Du kannst gerne mal kommen mit Pugelschillen. Zeit in die Briefs, homie. Das ist kein Fim, keine Sendung, denn das ist die Wahlbebind. Und eine Bitch ist mein Fahrgeschmiss. Ich geht auf mich, wenn ich geh nur auf Bauskel. Sipsen, Dima und Fahrgeschmiss. Ich hab keine Zeit für die Bitches, ich hab nur Zeit für mein Mord, ja, ja. Ich bin ein Chain in den Family History, das Gell-O-Makon und mit Pappen stehen. Zeit, die Brees von me, dass ich kein Fünkele sein, nur ne, dass es die Wahrheit wird. Und bei der Bitch ist mein Fadenschnitt, sie steht auf mich, weiß ich, steht nur auf Baus geht. Sitze in Beamer und Fadenschnitt, sambule auf mein Augen, so wie Leiderfeld. Bro. Holy shit. Ja, ich mach grad so AI-Songs, weißt du? Ja. Und ich frag mich, ich würd gern so ein Model machen, aber halt aus Rin. Kannst du mir erklären, wie das geht? Nee. Danke, Freund. Der Trimmel, der blend. Mike ist so fett, kann ich rennen, yeah. Wenn's hier, ist mit Gang. Die Nacht ist neuer Junge, man brennt, yeah. Meine Schenzen im Kahn, sie schwebt uns. Bro. Äh, würd ich sagen, nehmen wir das, speichern das als erstes Projekt und machen ein neues, oder? Ach du Scheiße, was seh ich denn hier? So viele Leute haben diesen Kanal noch nicht abonniert? Was soll das? Drückt auf diesen Knopf. Hier. Dann können wir jetzt echt schon was auf Englisch machen. Dann lass uns aber einen neuen Beat suchen. Der ist gut, oder? Wir machen jetzt, äh, Juice WRLD, ja? Dann können wir jetzt ein paar Mal. Ja. Ja. Dann können wir jetzt, äh, Juice WRLD. All these demons, fightin' for freedom in my head Fightin' for freedom in my head, yeah Horstjam, Freunde, Horsey, Horsey Chumpy I hope you'll never come back, I hope you'll never come back All these demons, fightin' for freedom in my head Fightin' for freedom in my head What the fuck? Yeah, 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 yeah You okay? Yeah, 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 yeah Chanel, two C's on my shades, that's Chanel Only two C's in my whip, bitch We excel, way too deep, lovin' to see how you feel I got VD's, Johnny Dance, callin' me for hell Since I blew up, you got too hard for me Wrist, watch, TikTok, shakes, cardi, yeah Holy shit, what the fuck? Das ist krass. Die Adlibs sind halt insane, bro, ne? Things tellin' me you're gonna be my wife one day Das wäre halt Welthit So, ich muss jetzt die Duty tun Leider Jotty So, Freunde, ich verpiss mich jetzt, ich hab keinen Bock mehr Äh, ich küss eure Herzen Ziemlich leise, f*** deine Mutter I thought it's sweet Now I'm not able to sleep at night I've been lean, knowing I will never see your smile again I thought forever really means for life I'm gettin' dreams tellin' me you're gonna be my wife one day I hope you'll ever come